Island. Another day. Links 5, sehr lang, öffnet sich 5. Dann links 3. 80, rechts 3, in links 4, auf Kuppe und Sprung. Dann rechts 2, in links 2 und rechts 3, öffnet sich. 200. Sprung. In links 6, links halten und Sprung, öffnet sich 5, dann links 4 und links 4. Rechts 2, in links 4, durch Tor, in Schikane rechts links, dann Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 4, rechts 5 und Haarnadel links. Rechts 5, scharfe Kurve 5, dann rechts 3 und links 4. Rechts 4 und 60, links 2. Rechts 2, dann links 4, öffnet sich, in rechts 5 und links 5. Dann rechts 3, auf Asphalt, Verengung. Dann Haarnadel links und Haarnadel rechts, Handbremse. Links 6 und rechts 6, Bürgersteig, öffnet sich 5 und rechts 5. Dann links 5, lang, in rechts 5. Links 5 und rechts 5. Dann links 6, in rechts 6, 60, Ziel.